Wir reden über Autos mit jede Menge Spaß. Herzlich willkommen zu Voice Over Cars. Ja, hallo und herzlich willkommen zu Voice Over Cars News und dass der neue Audi RS3 den 5-Zylinder unter die Motorhaube kommt, das hatte ich euch bereits mitgeteilt. Doch jetzt halte ich mal meine Klappe, denn ich habe hier einen Soundfile vom neuen Audi RS3 für euch und genießt jetzt einfach mal den Sound. Das klingt doch schon ganz geil, oder? Ich bin gespannt auf den neuen Audi RS3 und bis dann würde ich sagen, euer Jens. Voice Over Cars. Und das war's.